Das wohl schönste Zitat über Hunde lautet: Hunde sind nicht unser ganzes Leben, aber sie machen unser Leben ganz. Diese Worte fangen die immense Bedeutung ein, die Hunde in unserem Leben haben. Sie mögen nur einen Teil unseres Lebens ausmachen, aber sie füllen diesen Teil mit so viel Liebe, Freude und Treue, dass unser Leben dadurch reicher und vollständiger wird. Ein Hund